Erstes Kapitel. Der Berto geht allein in den Wald. «Aufstehen, du Scheibenschlafmütze!» vernimmt der Berto die Stimme von seiner Mutter, die ihn mit ihrer krächzenden und rauchen Stimme am Fussende von seinem Bett mit verschränkten Armen aus seinem wunderbaren Traumland rausreisst. «Das Essen kommt nicht einfach so auf den Tisch!» hört er sie wieder. Ewig das gleiche alte Lied, denkt der Berto und will sich schon auf die Seite drehen, im Glauben, dass wenn er einfach weiter seine Augen zu hat, einfach weiter schlafen würde, dass der um einen weiteren von seinen vielen Albträumen ist, wo der Berto schon seit er denken kann, die blogen. Doch gerade in diesem Moment zieht die Mutter Berto seine Bettdecke mit einem Rock weg. Seine Decke ist aus dickem Fell gemacht. Schliesslich ist es ja Winter und obschon es noch nicht viel geschneit hat, ist es doch schon seit einem Zeitchen recht kalt. So eben auch an diesem Novembermorgen und der Berto stellt mit Trotz fest, dass das hier kein Albtraum ist. Das mal nicht. Leider. Berto seine Zähne fangen sofort an zu klappern und es zieht ihn schuddernd auf seinem Bett zusammen, also als ob er gerade einen festen Klapp auf seinen Bauch bekommen hat. Sein Magen zieht sich dabei krampfhaft zu einem Klumpen zusammen, gerade so, als ob er gegen den einwirkenden Kälteschock rebellieren will. So liegt Berto zusammengerollt, schlotternd, wie ein kleines Büssi auf seinem Bett, während seine Mutter mit dem Zusammenschiss weitermacht. «Ach, jetzt steh endlich auf und stell dich bei Gott nicht so armselig an! Wäre dein Vater noch da?» Sie hört aufreden und zieht Rotz, was sich in den frühen und kalten Morgenstunden in ihrer Nase gesammelt hat, mit einem für Berto absolut grusigen Geräusch auf, wie immer, und macht dann weiter, während Berto sich zuerst mal streckt und dann mehr aus seinem Bett geht, als dass er aufstehen würde, um dann noch ganz schläfrig zu seinem Kleiderhaufen auf dem Boden zu torkeln. «Du weisst doch ganz genau, dass, nur weil du zu jung bist, um auf dem Acker richtig arbeiten zu können, du wegen dem nicht sonst etwas zu tun hast», schimpft sie weiter. «Du sollst doch die beiden Gänse rupfen und ausnehmen, damit wir sie am Nachmittag auf dem Markt verkaufen können. Willst du etwa den ganzen lieben Tag in deiner Traumwelt bleiben?» Wie schön, denkt der Berto, der natürlich Gefallen findet an dieser Vorstellung, während er sein Nachthemdli abzieht und dann seine Arbeitskleider anlegt und die Mutter ihn dabei beobachtet. «Jetzt aber hör, ganz rupfen sich nicht von allein!» mögt sie Berto an. Er merkt dabei, dass ihre Höhe und doch auch rauche Tonlage bedenklich nahe an ein Kreischen kommt. Alles, nur das nicht. Seine laute, mögende Mutter, die durchdreht, ist jetzt also wirklich das Letzte gewesen, was er an diesem Freitagmorgen hätte brauchen können. Und genauso wenig das Kopfen, was es eben dann meistens gibt. Er will auf keinen Fall Kopf bekommen. Und so gibt er also Gas beim Anlegen. «Du meinst auch, dass du den ganzen Tag lang in deinem Bettli bleiben kannst, hä?» stichelt sie weiter. Alles. Nur nicht ihr Doofen ummögen und umdoben. Vor allem nicht am Morgen, gerade nach dem Aufstehen, denkt der Berto und schaut einen Moment seine Mutter an, schüttelt seinen Kopf und bingt dann seine Hose zu. «Du denkst auch, ich würde dir dein Essen an dein Bettli bringen, damit es nie mehr verlassen musst?» Sie dreht sich um, geht aus dem Zimmer und sagt dann mehr zu sich selber als zum Berto. Der junge Herr Berto denkt auch in allem Ernst, dass er nichts zu machen hat. Und verschwindet dann in der Küche, wo seine Geschwister, die alle schon am Morgenessen sind. Kurz bevor sie die Küchentür wieder zutut,
ruft sie noch so laut, dass auch der Berto es bestimmt hören kann. So eine unnütze Gio! Der Berto, der inzwischen vollständig angelegt, inklusive seinem dicken Mantel, frisch gewaschen vor der Küchentür steht, streckt sich noch einmal gähnend kräftig durch, indem dass er seine Arme weit über seinen Kopf streckt, bis es von neuem her leislich knackt und macht dann die Tür auf. Warum müssen wir so leiden ab dieser Kälte? Fragt er sich, als er in die Küche kommt. Er hat doch inzwischen schon so viele prächtige Burgen und Schlösser und wunderschöne Häuser kennt, wo er in seinen Träumen als König drin herrscht und lebt. Mit einem träumerischen Ausdruck im Gesicht, was seiner Mutter sofort auffällt, begrüßt der Berto seine beiden Geschwister, der Gustav und die Anne, die beide kurz von ihrem Haferbrei aufschauen, der Berto ebenfalls die begrüßen, um dann wieder leislich und brav weiter zu essen. Dann geht der Berto zu der schlafenden Gabriela, die in einer Krippe in der Nähe vom Ofen liegt, gibt dem kleinen Sonnenschein ein Münzchen auf die Stirn und nimmt dann ebenfalls am Tisch Platz. Du bist jetzt also endlich wach, du kleines Eichwacher! Motzt ihn seine Mutter an, wo sie seine Schale Haferbrei vor dem Berto auf den Tisch bretschen. Der Berto überlegt sich in dem Moment, für etwas Passendes dazu soll erwidern. Eigentlich müsste er ja. Aber stattdessen schaut er seine Mutter kurz an, brummelt ein leises «Ja, ich bin jetzt endlich wach, Mutter», wo sie noch gerade so hören kann und macht es dann wie die Anne und der Gustav, indem er sich über seine Schüssel Haferbrei beugt und sie zum Morgen dann davon abschlingen. Nachdem die Mutter nach der Gabriela geschaut und gesehen hat, dass sie noch immer friedlich am Fusen ist und sich dann ihre Schüssel auch mit Haferbrei gefüllt hat, kommt sie zurück an den Tisch und hockt gegenüber vom Berto an, wo sie ohne ein weiteres Wort davon essen. Die Sonne ist noch nicht sichtbar und doch dämmert es nah dies nah, wie der Berto beim Blick aus dem Küchenfenster kann sehen. Das Feld, das gerade direkt hinter dem Haus liegt und wo jetzt nicht gemacht ist, scheint ihm die Geschichte vom Tod von seinem Vater ab und zu in seinen Träumen zu erzählen. Ist es Berto hier und da gewesen. Aber die Fantasie von einem kleinen Kind ist etwas ohne feste Ränder und Linien. Und der Berto ist sich noch keineswegs sicher, ob das alles, was ihm hier jeweils alles in seinen Träumen gesagt und gezeigt wird, wirklich von Belang ist. Oder eben nicht. Der Gustav, der sich die Mutter nebendran gesetzt hat, ist bereits wieder aufgestanden. Er muss sich heute um das Füttern von den paar Gänse und der Handvoll Hühner kümmern, die ebenfalls hinter dem Haus ihren Platz haben. Während Anne ihn anschaut, isst der Berto unbeirrt weiter, bis er es schliesslich nicht mehr aushaltet. Er kommt sich dabei richtig angafft vor. Darum tut er das Maul auf und will sie fragen, was es denn eigentlich zu gaffen gibt, wo er merkt, dass sein Maul ja noch voller Haferbrei ist, so dass er es gerade wieder zumacht, um eben zuerst mal zu catchen und dann zu schlucken. Nach einem neuen Anlauf kommt ihm seine Schwester aber zuvor. Noch während Berto Luft holt, um dann zu fragen, was die Gafferei eigentlich soll, fragt sie ihn mit einem unüberhörbaren, nörgelnden Ton: «Hast du wieder einmal zu viel geträumt, hä?» Und um dem Ganzen noch die Kronen aufzusetzen, fragt ihn dann auch noch: «Soll dir die Mutter dein Essen von unten abends gerade an dein Bettchen bringen?» Und noch bevor Berto etwas erwidern kann, ist sie schon aufgestanden und gleich darauf ist dann ebenfalls aus der Küche verschwunden. «Du bist also ein guter Gio und tust etwas Nützliches, indem du dann unverzüglich ganz gehst rüpfen. Du bist doch ein guter Gio, oder?» Die Stimme von seiner Mutter hat wieder die herausfordernde Härte angenommen, obschon ihre Stimme auch so etwas wie Liebe hätte können sein. Der Berto ist sich dessen nie so ganz sicher gewesen.
Und mach ja, dass du bis zum Mittag nachher bist, ruft sie ihm Hintern nach, und auch er dann wieder aus der Küche geht. Und noch bevor er die Tür zutun kann, hört Berto die Warnung. Sonst gibt's nichts Mittag. Aber noch bevor sie ihn fragen kann, ob er sie gehört hat, macht Berto die Küchentür zu und macht sich auf den Weg für die Schuppen, wo die toten Gänse darauf warten, dass er endlich rupfen. Der Berto hat es bis zum Mittag geschafft. Und obschon seine Mutter eigentlich vorgehabt, heute mit ihm zusammen an Merit im Dorf zu gehen, um dort die gerupften Gänse, Hühnereier und ein paar selber gebackene Brote zu verkaufen, hat er es aber trotzdem irgendwie geschafft, den Nachmittag frei zu bekommen. Und noch während der Bert über seine bewundernswerten Fähigkeiten staunen tut, die ihm einen langweiligen Nachmittag am Meritstang von seiner Mutter erspart und stattdem eben Freizeit verschafft haben, geht er zielstrebig auf den Wald zu, der fast bis zum hinteren Teil von ihrem Feld kommt. Dort verbringt er fast den ganzen Nachmittag. Der Wald ist etwas, das der Berto schon seit einiger Zeit gelernt hat, zu respektieren. Nie würde es ihm in den Sinn kommen, sich allzu weit hineinzuwagen. Schliesslich ist der Berto erst 7 und natürlich voller Flausen. Dann ist er an seinem Platz angelangt. Berto sein Reich, wie er es selber nennt, und spielt mit den Waldtieren. Er tut auch an seiner Baumhütte weiterbauen, und er erst vor ein paar Tagen hat angefangen damit. Und natürlich legt er sich ab und zu auch ein bisschen her, um zu träumen. Einzuschlafen traut er sich aber nicht. Und so gibt er sich also mit seinen Tagträumen zufrieden. Der Berto hat sich für das sogar ein behelfsmässiges, aber äusserst bequemes Lager errichtet, das herrlich nach Tannennadeln duftet. Die Sonne scheint heute nicht richtig durch die Wolken zu kommen und so herrscht im Wald eine zwielichtige Helligkeit. Trotzdem kann der Berto alles gut erkennen. Wo der Berto später dann beim Umgumpen und Umspringen im Wald den Höhleneingang findet und dann gerade darauf runter die neue Entdeckung in seinem Reich genauer unter die Lupe nimmt, verändert sich sein Leben grundlegend. Fast wäre der Berto auf einen Fleugebild geschalpert, wo er wie verzaubert auf einen Höhleneingang zusteuert. Er entdeckt noch ein paar andere Fleugebilze, die sich alle um einen hohen und breiten Baum drängen, und dann geht er mit vorsichtigem Schritt vorwärts, um zu sehen, was es für einen 7-jährigen Giel, schon gleich bin ich 8, zu sehen gibt. Doch bevor Berto den Höhleneingang erreicht und er einen tieferen Blick hineinwerfen kann, steht auf einmal eine Frau neben ihm. Der Berto bemerkt sie aus dem Augenwinkel und dreht zuerst seinen Kopf gegen links, um sie anzuschauen, und wendet sich ihr dann ganz zu. «Wohnst du da?» fragt der Berto mit typischer Unschuld von einem jungen Giel. Er findet, dass die Frau sehr hübsch anzuschauen ist. Sie strahlt etwas aus, was er so noch nie an seiner Mutter bemerkt hat. Eigentlich bei keiner Frau, die ihm seit er kann denken, unter die Augen gekommen ist. Der Berto ist sofort überwältigt vom Licht von dieser Gestalt. Später, in seiner Erinnerung, wird sie dann einfach eine hell scheinende Lichtgestalt sein, die mit ihren schwarzen, langen Haaren und eingepackt ihrem Pfähli einen sehr netten Eindruck auf Berto machen tut. Das hat ihm sein Bauch unverzüglich mitgeteilt. «Ja, das ist mein Heim, mein Bub», antwortet sie in einem sanften, herzerwärmenden Ton. «Aber sag mir, wie heissest du denn?» «Berto», antwortet Berto, ohne nachzudenken, und fügt dann noch dazu: «Mein Name ist Berto. Und wie heissest du?» «Berta heisst sie, und ich darf sie, wenn immer ich will, besuchen», hat der Berto dann gleich darauf aber ständig laut jubelnd in seinem Kopf wiederholt, während er hüpfend aus dem Wald gekommen ist, um wieder heimzugehen. Schliesslich ist es ja ein Geheimnis, oder? An Berta und dem Berto sein eigenes kleines Geheimnis.
Und Geheimnis tut man nun mal für sich behalten und tut sie nicht laut rausmögen, auch wenn man sich noch so sehr freuen tut. Angst hat Berto zu dem vorhin, während Berta mit ihm im Wald vor dem Eingang vor ihrem Heim geredet hat, absolut keine gehabt. Das ist ihm aber so noch gar nicht aufgefallen. Da bist du also! Wo hast du dich wieder den ganzen Nachmittag lang rumgetrieben? Du Nichtsnutz! Fragt ihn seine Mutter, als er in die Küche kommt, wo wie schon am Morgen all seine Geschwister auch wieder anwesend sind. Natürlich wieder am Essen. Und dann fragt ihn die Mutter mit einem unüberhörbaren, hämischen Unterton in der Stimme: Bist du wieder bei deinen tierischen Freunden im Wald gsi? Ja, ich bin im Wald spielen, antwortet Berto lediglich und geht an den Herd, um sich eine Schüssel voll Suppe zu holen. Dabei stolpert er über seine eigenen Füße. Zuerst kann er die leere Schüssel erfolgreich in seiner rechten Hand festhalten, bis er dann doch noch auf den Boden fällt und die Schüssel mit einem lauten Krachen zerbricht. Die Schüssel, wo der Berto Haferbrei und andere Sachen daraus isst, ist seine einzige. Und jetzt ist sie also in 1000 Teile zerteppert. Du bist doch wirklich ein Keibentrampel! Fängt seine Mutter wieder an zu stürmen. Sie ist schon aufgestanden, um Berto mit flacher Hand einen lauten Klapp zu geben und ihn dann gerade ohne die Nacht ins Bett zu schicken. Der Berto getraut sich nicht, das Maul aufzutun. Zudem ist er einfach zu müde, um sich zu wehren. Nein, im Wald habe ich mich wirklich kein bisschen geklüpft, denkt der Berto, und er dann gleich darauf runter, zwar mit einem leicht knurrenden Magen, doch trotzdem zufrieden in seinem Bett einschläft. Schon gleich wird er die Berta wieder sehen, so viel steht fest, überlegt er noch im Halbschlaf. Und schon gleich ist der Berto am Pfusen.